warte. Karodamen gesagt. Ja? Ist geil. Das ist echt übel. Nee, das gibt doch da. Oh Junge, steck dir mal aus dem Mund rein, der fuckt ab, wa? Gleich verwerfen. Nur aber ich schnarchen hier. Kennt ihr Korken von SpongeBob? Ich hab gesagt, schnarchen. Nein! Willst du mal ein Brötchen da reinstecken? Hat noch ein Brötchen? Ah, der ist wach, der ist wach. Erzähl mal, was du im Mund machst. Was?